Auf Ruf und Echo vertrauen, kauernd die eigene Zunge zwischen die Finger zu nehmen. Schon mal probiert, wie Vögel krallen, sie wirklich im Zaum festhalten. Die Einrisse, Spaltungen zu verhindern, nehme ich sie ganz behutsam in meine Hand und dann hole ich das letzte Stimmchen raus. Ein verhaltenes Rauschen entufert mich, entmündigt, mündigt, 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 mündigt. Ein Aufbrausen entgegen der Zähmung, den Flaum auf Maug, wenn ich schließ, seh ich den haarsträubenden Pelz. Ein Eremit geworden in weit in offenem Wald, Verästelung, aufgebrochen, Zähne knirschen dieses. Weiß wütet sich fort, sichelförmig auf Fingerknöcheln, Faust groß, das hinwegzornen, denn ich denke, nein, ich fühl, denn ich denke, nein, ich fühl an dich heran, die Stimmlichter verblenden, verstumme blind, Lichtern irr vom Aug. Fetzen erinnert wahrgenommen, schwer im Duft einer anderen Haut, mich ergehen in herzhaft lebhaft, ein Fuchs verlernt zu hungern. Nasse Aufschüttelung nach Regenbruch in diesem Riss, nasse Felder umzudrehen, drunter liegen zu verstummen als auf. Narbung durch den Kopf ein, aufgenabter Geist im Rauchgeruch, fest Zwischenraum eingespannt. Ein Gedanke kriecht in den nächsten und zweiter, dritter folgt zwingend zu Verpuppung, Aufbruch mit Drang umzingelt und auf zum Sprung, sodass die Haut aufspringt, entzingelt bin ich am Boden zerstört, dagegen in der Luft bin ich. Als Atemwolke fort will und da einfließend Wort will, kühe mich ziellos selbst ins Visier gefasst. In Sehnenbindungen, Invasoren werfen menschliche Schatten ins belebte Land, eingedrungen aufzutauchen, der Mund ein Omega-Maul, Sperrang weit offen ist, alles Bezeichnung, Bemalungen sind aus Tarnfarben auf Glaskörpern Rinden, Flaum, da ich die Augen schließe, ich plötzlich die Umgebung wirft menschliche Schatten, es wird sich im Sonnenstand Raum, die für das eigene Fühlen wieder zeigen, in atmeten Mündern das Schweigen an Blecken und Wandlung vom Körper zu Erde zu, Schatten werden aus Raserei vergessen, die Fantasien regen sich auf, überleben willenlos die Raben, gelassen betrachten als Papierfaltwerk am Schnürchen ziehen, so locker aus dem Handgelenk, imaginäre Asse vom Himmel schütteln, Wolkfiguren, Gambler, Maskeraden, aber kein Mensch, bloß zwei Stimmen. Auf Ruf und Echo vertrauen, kauen die eigene Zunge zwischen die Finger zu nehmen, schon mal probiert, wie Vögel krallen, sie wirklich im Zaum festhalten, die Einrisse, Spaltungen zu verhindern, nehme ich sie ganz behutsam in meine Hand und dann hole ich das letzte Stimmchen raus.